Hello, beautiful audience. Today we cut the hair of this lady because it's really ugly and there's no saving. And she's a Sportpferd. Ich weiss, alle in den Kommentaren werden jetzt so sein: „Ih, vorher war viel besser gewesen.“ Ihr checkt es nicht. This is the before. Du Hübschi. Lord Farquaad is back in the game. Verdammt, sagst du blöd. 6.5 hours later. So, und seit es mir an, wir hatten ein bisschen Kommunikationsprobleme. Und der Corinus nervt so fest, Alter. Kein Wunder, kann die nicht ruhig stehen. Aber wir haben uns wieder eingekriegt. Gell, Doni? Zum Glück auch das feste Schuhwerk an. Bitte nicht nachmachen. Donna ist aber auch so eine, die muss man gentle parenten. Du kannst sie nicht einfach zusammenschießen, dann wird sie zum Arabiat. Gell? Das ist die Haarsituation. Wir reden nicht drüber. Ich check auch nicht, wieso man das machen muss. Muss man aber. Ist mir wieder gern. Vorher hat sie mich bissen, Bro.